Salut zusammen und wir kommen zurück zu einem weiteren Video von uns. Mit dabei ist heute auch wieder der Dominik. Du schlufst gerade ein bisschen fest in dein Mikrofon. Nein, Hallo, mach ich ich bin auch nicht. wieder da. Genau, und heute haben wir noch einen Gast dabei, das wäre der Basil, der Bert! Ja, salut. Birdie. Birdie. Das ist jetzt ein bisschen laut gewesen, okay. Ich hab gedacht, das wenigstens gehört. Denkst du Gehört. draussen, dass es so stürmt bei dir, oder wie sieht's aus? Wer, ich? Ja, du. Nein, ich bin nicht draussen, nein. Aha, ja, dann würde ich mal Ah, den Wind abstellen. Das ist nichts geworden mit der Hängematte gamen, Birdie. Nein, es pisst. Es pisst. Hat mir gesagt, der nimmt sich halt PS raus und gamet der Hängematte, wenn es so schön Wetter ist. Ja, das war Weisst du, nichts gewesen, hä? Das ziehe ich im Sommer einmal durch. Ich nehme einfach alles aus und gehe mir draussen. Das mache ich auch mal auf der Lounge draussen. Also, mache ich dir das. Dann einen Stream machen, wo wir alle draussen gamen. Ja, voll. Da sind wir alle naturverbunden und hören noch das Vogelzwitschern im Hintergrund. Wo wir mit dem Radio ablösen, weil es keine mehr gibt. Oder die Hinterputze können ihr nur noch gehen und abbauen. Startet jetzt. Ah! Ah, Mann. Jedes Mal das Gleiche. Gehen wir Loot Lake? Loot Lake, ja, voll, gehen wir Loot Lake. Ja, der Herr liebe Dominik da will noch etwas sagen zu unserer Abonnentenzahl. Ja, die ist ziemlich mickrig. Was mache ich dir? Nicht Spaß. Es ist eigentlich ganz pure Gegenteil. Wir sind ziemlich überrascht. Wir haben den Kanal vor 2 Tagen gemacht und wir sind jetzt bei der Abonnentenzahl von 21. Ja, halt drei. Wir sind jetzt bei der Abonnentenzahl von 21 Stück. Schon mal hier ein Merci für den Support. Und jetzt haben wir uns etwas überlegt, dass wir bei 35 Abonnenten ein Gewinnspiel machen. Alle, die dort mitmachen, also der Gewinner wird in einem, ja, wie soll ich sagen, in einem Stream, wo vorgegeben, nicht vorgegeben ist, wo angesagt wird, wird dort dann der Gewinner angekündigt und wird verlost. Genau. So irgendwie erklärt. Mach mal bei dir die Tür auf. Nein, Mach mal bei dir die Tür auf. Warte schon. Mach mal bitte das Fenster auf. Ja. Yeah! Was machst du für einen Scheiß? Der würde gescheiter noch ein bisschen gamen. Wo bist du überhaupt? Ich bin im Wasser. Bist du Der ist am Absaufen. Ja. Ah, der. Du Sack. Das habe ich auch vorgehabt. Hast du eigentlich Ja, noch etwas, 31? Was es zum Gewinnen gibt, wird noch bekannt gegeben in einem Video, das vorher noch kommt. Und dort wird ja auch noch Die Socken. Und dort wird ja auch noch der Stream bekannt gegeben, wenn der ist. Genau. Genau. Aber Also zuerst mitmachen könnt ihr eigentlich. Sorry, jetzt hat der Ticket. Excuse. Eigentlich müssen es zuerst 20 Abonnenten schaffen. Mir hört die gerade hure schlecht. Okay, warte schnell. So. Eigentlich müssen sie zuerst die 25 Abonnenten schaffen, bevor sie das Video sehen. Ja, 35, ja. Ah, nicht 25 gesagt. Ja, genau. Ja, das ist 25 gesagt. Ja. Schon? Ah, excuse. Jetzt ist es halt noch Also weiter nein, weg. Jetzt kannst du weiterreden. Ja, und mitmachen könnt ihr eigentlich in dem Sinn, wenn ihr uns abonniert und die Glocke aktiviert habt. Genau. Und dann seid ihr schon automatisch dabei. Genau. Ich abonniere mich jetzt extra. Wie vorhin schon gesagt, der Abo gerade nach dem Stream. Ja, genau. Ja. Ich hab's nicht gewonnen. Der Abo. Warten bis aufs nächste Gewinnspiel. Ja, nein. Wolltest du irgendetwas noch dazu sagen? Ich? Nein. Ja, das war das vom Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Wir haben noch nicht mal Feindkontakt gehabt. Ein anderes Thema. Schau, was der Basil wieder macht. Ein Stegenboot! Ah nein, das ist gar nicht der Basil, aber wieder der Bo Dormann. Ist noch Kiste drauf gewesen, wehe. Nein, ich bin vorhin da oben gewesen. Gut. Wenigstens das. Ja, ihr müsst noch wissen, der Basil ist hier unser Ass im Ärmel. Genau. Nein, Also noch er nicht, das tarnt ist sich natürlich nur als Noob. Er ist voll der Pro. Ja, genau. Und so nebenbei an das Jump Pad, wenn jemand braucht. Na, schön, was du das nebenbei so erwähnst. Ja, gell. Ich hab's gedacht, ja. Sagen wir mal. Okay, ja, ist gut. Wie schießt man hier noch einmal? Ah, ich hab's herausgefunden. Aber wie gesagt, das Da kommt der Loot Drop aber. 33. Anschiessen. Nicht anschießen. Ich weiß noch nicht, ob wir alleine sind oder nicht. Er schießt mich mit einer Disco-Bombe ab. Bist du das gewesen, oder ist das unser Random Mate gewesen? Also ich habe eine goldige Sniper vorgenommen und draufgefetzt. Ja, okay, der hat der die Disco-Bombe geschossen. Ist da überhaupt schon jemand gewesen? Ich weiß es nicht. Ich gehe mal in die Häuser. Was hat's Ah. denn? Hoffentlich Minigun. Ui. Nein, da ist noch niemand gewesen, da hat so ganz viel. Also ich möchte gerne eine Minigun finden eigentlich. Dort ist jemand. Wo? Wo? 300 irgendetwas. 325. Da, wo ich gerade drauf zulaufe. Irgendeiner. Hat er da vorne irgendeinen Schaden oder so? Das säckelt weg, das säckelt weg, das ist nicht mehr dort. Er ist jetzt 315. 315. Oh, was? Kann mich schnell bekommen, wiederbeleben. Alter, das ist eine Minigun. Danke, danke. Verdammt. Oh. Da hat's eine Minigun. Bam! Ah, das ist eine Minigun. Boom. Oh oh. Bitte nicht ins Loch, bitte nicht ins Loch. Ich gehe wieder down. Das hat ziemlich komisch gemacht. Ich bin tot. Das ist ein Sack! Ich bin schon wieder down. Den müsst ihr holen. Ja, er ist vom Dach. Der Mate kann mal etwas machen. Der geht ja drauf. Jetzt ist er tot. Mause tot. Du könntest schon so sneaky zu mir kommen und mich wiederbeleben. Er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er hat High Ground. Bo, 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 bo. Bob, der Baumeister, können wir das schaffen? Nein, können wir nicht. Danke so. Er nimmt grad Schildtränk, er nimmt grad Schildtränk. Dann liegt eine Minigun. Warte, ich bin fast fertig mit dem Trinken. Nein, du siehst mich nicht. Er baut sich, Ja. er baut sich zu Basils Loot. Wenn jetzt grad zu mir kommst, sieht er dich nicht. Jetzt ist es 2. Ah, nein, er geht hingere. Wenn du zu mir kommst, er sieht dich nicht. Er ist nie, ist nie, ist nie, ist nie, ist nie, ist nie, ist nie. Der will echt Minigun, der will noch abfetzen. Nein, er hat dich nicht gesehen. Er hat dich nicht gesehen. Ich muss von hinten aufpassen. Ich hätte noch ein Medkit. Also, Hast ja, du's? nehme ich gern. Also, die Runde fängt schon mal sehr spannend an. Ah ja. Ich hätte auch gerne was. Hast du noch Raketen? Ah, du hast selber Raketen. Okay. Oha. Ja. Ja, schon mal ein lustiges Anfängli, hä? Würde ich sagen. Hier ist der Basil. Basil, wieso? Wieso hast du deine Was? Pro-Künste nicht vorgenommen? Jetzt hätte sie können zeigen. Tja, Tja. Hast du noch Muni oder so und so oder so? Ja, gehen wir bei meinem Loot schauen, weil die Leute Minigun noch. Ja, der hat er eben gelootet, der Loot. Also ich habe 999 Holz. Und Ja, nein, ich brauche eigentlich nur ein bisschen AR, ein bisschen Sniper und Raketen, sonst habe ich alles. Ein bisschen AR, ein bisschen Sniper und Raketen. Hab ich selber, brauche ich selber. Ah, okay. Okay. Ich hätte noch das Lagerfeuer, haben wir es ja beide voll. Ja. Warte, ich muss noch Aber Schulter. da noch- Lagerfeuer, Was hast du für sind dich? das Lagerfeuer. Hä? Ah ja. Klar, und vorher jetzt das ganze Getränk rumgehabt und dann jetzt gibst du mir so einen kleinen. Der trinkt auch noch, der ist nachher 100 schuld. Er hat Ich habe ihn ja getrunken. Ja, aber bis, das lädt doch nur 25 auf. Hast du zwei? Ja, du hast einen Aha. gedroppt, du Lau. Ah. Wow. Einer trinkt, der eine schießt wieder am Boden. Ja, warte, ich muss schnell ein bisschen warten. Ja, kannst auf den Säck. Warte, ich nehme dir den kleinen Schultrank. Nein. Gehör mir. Ja, egal, ich kann eh noch Chuck Chuck. Da hast du bei Chuck Chuck geklaut, hä? Einen habe ich gesoffen und der andere habe ich jetzt nicht. Ich habe einfach gesoffen oder nicht darum verglüht ist. Ja, ich hab's gesehen. Ich so, ja, noch so gedacht, es längt sicher nicht mehr, da kommt sicher, wenn ich grad sterbe. Dann nimmt er noch meinen Rocket Launcher und dann stirbt er sowieso. Ich bin irgendwie selber mit dem Rocket Launcher gegangen. Der Dung ist noch so ein violettes Ding, das wollte ich noch schnell einsammeln. Ja. Wo? 59, wir sehen dort her. Was für ein violettes Ding. Ja, der Drop kommt hier aber. Hä, wo ist das Hat er jetzt? schon wieder einen Drop? 36. Ja, es ist, glaube ich, verschwunden. Ich glaub, es geht. Hä, okay, es ist weg. Schau, der Drop kommt aber. Wo? Was ist das? 32. Ah, ja. Darf ein bisschen aufpassen wegen Gegner. Ich baue Ich kann einen blöden Punkt. Ja, baue Ja. mich da nicht auf. Wir gehen auf den Berg. Wir gehen nicht direkt zum Loot Drop. Wir gehen erst zu dem, wenn er runtergekommen ist. Wir gehen direkt auf den Berg. Da haben wir natürlich einen High Ground. Wäre ein bisschen schlauer. Ich hebe höher als du. Mir egal. Nimmst du, hä? Ich gucke. Was hat's Schönes drin gehabt? Ein gute Autosniper. Yeah. So gut. Ja, eigentlich könnten wir hier bleiben, weil wir sind in der Zone. Hier. Bauen wir unsere Base. Ich wollte bauen. Hinter dir. Ja. Nein. Kannst du auch unten bei mir ein bisschen verstärken? Ah, jetzt soll eh verstärken. Ja, kannst du dann rauf zu mir auf die Base kommen. Brauchst du noch Fall? Ich hätte noch Fall. Ja, selber noch, danke. Oh, ich reduziere. Hoi. Nice. Hast du ein bisschen verstärkt? Ja, Mhm. plus minus. Auch nicht. Ja, drei Stege her da. Ich glaube 180 ist und noch. Ich habe einen gekittet. 156. 157. Boot. Musst das zweite Strichli nehmen, dass du so weit machst. Oder? Der ist aber allein. Okay. Unten noch 171 kommen wir auch noch grad. Das ist drei kommen dort. Vier, zwei. Oh! 100er Hit! Nice. Er hat keine Schuld mehr. Das sind drei. Sind drei. Sind vier. Fünf, sechs, einer fehlt noch. Der eine baut gerade richtig behindert rauf. Ich werde gerade verdammt abnehmen. Einen habe ich. Der bei 156 habe ich gecatcht, der ist tot. Haben wir gerade zwei drauf. Einer ist auf seine Deckung und die ist am Arsch. Kannst du drauf schießen? Ah, Zone scheisse. kommt. Jump Pad hinter dir. Müssen wir unsere schöne Base verloren, Mann. Wir gehen zu 171. Oh! Sicher, steck mich nicht so. Ja, wieder ein Jump Pad. Da goldiger Granatwerfer. Oh ja. Rocket Launcher. Ja, Rocket Launcher, excuse. Fuck. Auf! Die kommen auch, die sind oben. 100 Schaden. Links von. Ah, du baust gerade in mir. So. Ah, was baue ich da grad? Ich verstehe es nicht. Die Angst, der könnte uns So. umlaufen, der könnte von hinten kommen. Wer? Gegner. Was sind die vorne? Hast du die vorne? Nein, Vor uns? die können einfach von hinten kommen. Ja, ich bleibe noch schnell da. Also jetzt komme ich mit, weil ich ja noch das Lagerfeuer hatte. Wo ich nicht hätte unbedingt wollen, grad verschwenden. Ja, an dieser Stelle, wenn wir jetzt gerade jetzt habe ich sterben, Oh fuck. einfach mal ein riesengroßes Dankeschön für euren Support. Kommen wir nicht mehr rein. Boom, ja. Oh. Einen habe ich. Ja, leider keine Raketen, ich kann nicht helfen. Ja, ich habe nur noch zwei. Zone kommt jetzt. Einen habe ich angehittet. Hast du gerade geschossen, rechts von mir? Zone kommt, ja, Zone kommt. Ja, direkt unten drinnen. Oh mein Gott, hat mich fast gehabt. Wir müssen die jetzt holen wegen der Zone, ausser die, ja, ich hab das Jump Pad, aber es bringt jetzt. Fuck! Mann! Theoretisch könntest du mich holen. Jetzt könntest du mich holen. Nicht bauen, nicht bauen, nicht bauen, sonst sehe ich nicht. Okay, die haben auf. Ja. Oh, fuck. Ja, die ist nicht schlimm. Trifft nicht. Also mal schon, aber. Ja, fuck man, Zone. Ich jetzt gerade der grösste Lauch halt. Oh fuck, ich rutsch runter. Einen habe ich. Ja, fuck, ich bin runtergerutscht, den Berg. Die sind beide beim Baum, beide beim Baum. Er hat gesniped. Ah, ja, nice, nur noch der Sniper-Typ. Er hat einen Scar, pass auf. Rocket Launcher. Warte, ich geh nicht zu ihm, vielleicht hast du. Oh, nice. Ja, mal, easy. Also ich würde sagen, das ist der perfekte Abschluss für die Folge, würde ich sagen. Ja. Also, von meiner Seite aus nochmals Dankeschön und bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.